Ich glaube, jeder von euch und von Ihnen unter den Regenschäumen sieht man so schwierig, wer eigentlich da drunter steht. Guck mal, heute hier in Berlin, es hat viel geregnet und ich bin hier mit meinem Regenschäumen. Wow! Unter den Regenschäumen? Regenschäum, Regenschäum, ja. Schaumi, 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 schaumi. Wir stecken den Kopf nicht in die Hand, sondern wir machen es endlich.